Oh, ich muss sagen, ich weine nicht viel. Oh, wahrscheinlich als meine letzte Beziehung auseinandergegeben. Das war damals wegen Ex-Freundin, weil ich hatte sechs Jahresbeziehungen und so. Boah, ich weine viel. Oh, das war, glaube ich, zuletzt vor einem Monat, ein halbes Monat und so. Keine Ahnung. Wann hast du zuletzt geweint? Oh, ich glaube sogar gestern, oder? Vor einem Monat? Vor einem Monat. Vor zwei, drei Jahren. Ich glaube die Woche irgendwann sogar. Oh, gestern Abend. Vor zwei Tagen. Geweint vor vier Jahren. Drei Monate her. Das war am Anfang dieses Jahres. Ja, letzte Woche. Vielleicht so vor zwei Tagen, oder so länger her. Man sagt, ich bin nah am Wasser gebaut. Vor zwei Wochen heute. Vor ein paar Tagen. Ja, bestimmt vor ein paar Tagen. Ja, ist schon länger her. Vor drei Tagen. Das ist schon drei, vier Jahre her. Am Samstag. Sechs, sieben Monate her vielleicht. Gestern. Gestern. Vor einer Woche. Am Silvest vor so drei, vier Monaten. Gestern. Du darfst so irgendwie letzte Woche gefühlt. Vor vier, fünf Jahren. Vor drei Tagen. Ja, vor ein paar Tagen. Eine Woche. Äh, letzte Woche. Bestimmt letzte Woche oder so. Vor zwei Wochen oder drei Wochen. Ich glaube bestimmt so vor drei Monaten. Wann hast du zuletzt geweint? Heute. Zwei Wochen oder so vielleicht. Über die Weihnachtszeit. Gestern. Oh, drei Wochen. Ja, letzte Woche Donnerstag. Oh, ich weine eigentlich sehr häufig. Ich habe heute geweint, muss ich sagen. Vielleicht so vor drei Tagen oder so. Vor ein paar Monaten. Ich glaube, als mein Hund gestorben ist vor einigen Jahren. Heute, als ich Musik gehört habe. Im Urlaub. Am Freitag habe ich zuletzt geweint. Drei, vier Monate. Das ist auf jeden Fall schon ein Jahr her. Wann ich zuletzt geweint habe. Vor ein paar Jahren. Das war ein Freude, das Tränen gewesen so. Geweint. Vor vier, fünf Monaten gewesen sein. Kann dich nicht dran erinnern. Vier Monate, drei Monate. Ich bin eh voll nah am Wasser gebaut. Vor ein paar Tagen wegen einer Netflix-Serie oder so. So, ey. Bis zum nächsten Mal. Tschüss. Ciao. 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 situación. Ciao. question true. Ja. Bis zum nächsten Mal.